Salat kennen wir alle. Aber Salat mit einer Marinade-Salatsauce, da gibt es von der Patricia. Ich wünsche euch einen guten. Ein feiner Salat braucht eine Salatsauce. Was mich ein bisschen erstaunt, ist Marinade. Und für diese Salatsauce die Honigmarinade. Haben wir schon Honig, Senf drin. Der Rest ist das mehr oder weniger, was man so dihei hat für den Salat. Wir nehmen heute so verschiedene Blätter. Dann haben wir Meisli, Rüebli, haben wir Kerne, heute Sonnenblumenkern und Feta, wenn man gern hat. Olivenöl. Nehmen wir noch ein paar Gewürze dazu. Wirklich gespannt Ja, auf ich das jetzt da. Auch. Mal gucken, was passiert. Ja, es Super. wird klappen, ja. Danke für die Bis Überraschung. bald. Bis nachher. Ciao. Tschüss. So, Rüebli habe ich geraffelt, so in die Rösti-Raffel. Machen wir hier in der Schüssel direkt Honigmarinade. Ich habe nicht so viel Salat da, ich mache für Städte und für mich. Dann nehme ich hier Olivenöl oder eben Rapsöl, Äpfelessig. Ein bisschen rühren und schon so probieren, das Ganze zu verbinden. Machen wir noch Stückhauspfeffer, weil ich das immer so gern habe. Gefriergetrocknete Zwiebeln und ein bisschen Schnittlauch. Jetzt machen wir hier drin Meisli. Es ist schön farbig nachher. Es ist so fröhlich. Geraffelte Rüebli rein. Ich mache hier noch Sonnenblumenkern rein. Ich tue gern immer wieder ein bisschen rühren, dann ist alles überall verteilt. Ein bisschen Feta. Ich habe ja gern. Umrühren. Dann wird Salat rein. Und jetzt vorsichtig. Wie bei uns gewöhnlich ist, sieht es sehr farbig aus. Ich hole das Städi noch. Können wir zusammen probieren, ihm überraschen mit seiner Marinade in Salatsauce. Städi! Schau mal. Es hat Honig, es hat Fett, es hat Gewürz. Rüebli ist so richtig fein geschnitten. Fein wie immer, was soll ich da dazu sagen? Ja, gut. Man merkt die Marinade. Passt schön zusammen. Danke. Perfekt. Wieder Mega. Einmal mehr. Sensationell. Ganz einfach. Sehr fein gemacht. Vielen Dank Ja. und vielen Dank auch fürs Bisi. Ja. Muss kauen, Entschuldigung. Bis nächstes Mal. Danke vielmals. Bis nächstes Mal. Liken, Ciao, teilen. ciao. Ciao miteinander. Tschüss.